Ja, da bin ich wieder. So, das war ja ganz schön gruselig gestern. Aber wir haben mit einem Gesang geendet und jetzt starten wir mit eurem Gedicht. Der Frühlingslauf. Mensch geht zu Mensch. Gebt die Losung durch die Dschungel. Er, der unser Bruder war, geht hin. Hört es und richtet. Geschlechter, ihr von der Dschungel, sagt, wer hält ihn, wendet seinen Sinn. Mensch geht zu Mensch, hört ihn weinen in der Dschungel. Schwer ist unseres Bruders Herz betrübt. Menschenfährten sucht er, nimmer seiner Spur in der Dschungel dürfen folgen wir, die ihn geliebt. 2 Jahre nach der großen Rothundschlacht und dem Tode Akelas war Mowgli annähernd 17 Jahre. Er sah älter aus, denn ständige Bewegung, kräftige Nahrung und Bäder, so oft er sich erhitzt oder staubig fühlte, hatten ihn weit über seine Jahre hinaus stark und kräftig gemacht. Er konnte sich mit einer Hand an dem obersten Zweig eines Baumes festhalten und eine halbe Stunde im Schwung bleiben, wenn er die Baumwege überschauen wollte. Einen jungen Bock konnte er mitten im Galopp anhalten, ihn am Kopf packen und ihn aus der Bahn schleudern. Selbst die mächtigen, wilden blauen Eber, die den Moresten des Nordens lebten, konnte er umwerfen. Als er jung war, fürchteten und achteten ihn die Dschungelvölker um seiner Klugheit willen. Jetzt aber zitterten sie vor seiner Kraft. Glitt er geräuschlos durch den Wald, für sich spürend und jagend, dann genügte schon die Kunde seines Kommens, um den Waldpfade von Tieren freizumachen. Noch immer war der Blick seiner Augen sanft. Selbst beim Kampf flammten seine Augen niemals. Wie die Bagheeras, nur gespannter und erregter leuchteten sie auf. Das aber gehörte zu den Rätseln, die auch Bagheera sich nicht zu erklären vermochte. Er befragte Mowgli darüber. Der Knabe lachte und sagte: Wenn ich meine Beute verfehle, so bin ich zornig. Gehe ich 2 Tage leer aus, dann werde ich sehr zornig. Sprechen dann meine Augen nicht davon? Hungrig ist der Mund, aber die Augen schweigen, erwiderte Bagheera. Beim Jagen, Fressen, Schwimmen. Sie bleiben immer gleich, wie Steine im nassen oder trockenen Wetter. Mowgli blickte ihn lästig unter seinen langen Wimpern an und stets senkte der Panther den Kopf. Bagheera kannte seinen Meister. Fernab lagerten sie an einer Hügelkette mit dem Blick auf den Waingunga. Unter ihnen hingen die Morgennebel in weißen und grünlichen Schwaden. Die Sonne stieg auf und tauchte die Täler in wallende rote Meere roten Goldes. Die Nebel zogen ab und matte Strahlen streiften den grasigen Hang, auf dem Mowgli und Bagheera ruhten. Das war zu Ende der kalten Jahreszeit. Die Bäume und Blätter sahen fahl und verwelkt aus und ein dürres Rascheln klang durch die Wälder, wenn der Wind hindurchstrich. Vom Luftzug gleichmäßig bewegt, schlug tapp, tapp ein einzelnes Blatt gegen dürren Zweig. Das Geräusch weckte Bagheera mit tiefen, hohlen Husten, sog er die Morgenluft ein, warf sich auf den Rücken und schlug mit der Vorderpfote nach dem nickenden Blatt hinüber über ihn. Das Jahr wendet, sagte er. In der Dschungel regt sich die Zeit der neuen Rede. Die Zeit der neuen Rede naht. Das Blatt weiß es, sehr gut und schön ist das. Das Gras ist trocken, antwortete Mowgli und riss einen Büschel aus. Selbst Frühlingsauge, eine kleine, wächserne, trompetenförmige rote Blume, die hier und da zwischen dem Gras steht. Selbst Frühlingsauge ist geschlossen. Und Bagheera schickt es sich für einen Panther, so auf dem Rücken zu liegen und mit den Pfoten in der Luft zu schlagen, als wäre er eine Baumkatze? Au, oh, machte Bagheera. An anderes schien er zu denken. Ich sage, schickt es sich für einen schwarzen Panther, so zu maulen und zu husten und zu heulen und sich herumzuwälzen? Bedenke, wir sind die Meister der Dschungel, du und ich. Ja, in der Tat, ich höre Menschen, Junges. Bagheera warf sich herum und setzte sich aufrecht. Staub bedeckte seine zerlumpten schwarzen Flanken, denn er war gerade dabei, sein Winterfell abzulegen. Gewiss sind wir die Meister der Dschungel. Wer ist so stark wie Mowgli? Wer so weise wie er? Seltsam dehnte er seine Stimme, so dass Mowgli sich umwandte, um zu sehen, ob der schwarze Panther sich vielleicht über ihn lustig machte. Denn die Dschungel ist voll von Worten, die anders lauten, als sie gemeint sind. Ich sagte, wir sind ohne Frage die Herren des Dschungels, wiederholte Bagheera. Tat ich Unrecht?
Ich wusste nicht, dass das Menschenjunge nicht mehr am Boden liegt. Will es davongehen? Mowgli saß, die Ellenbogen auf die Knie gestützt, und blickte über die Täler hinweg nach der Sonne. Irgendwo in den Wäldern übte ein Vogel mit rauer Stimme die ersten Töne seines Frühlingsliedes. Nur ein schwacher Abglanz war es des fließenden und quellenden Rufs, der sich später aus der Kehle des kleinen Sängers ergießen würde. Aber Bagheera verstand ihn. »Ich sagte, die Zeit der neuen Rede sei nahe«, schnurrte der Panther, leicht mit dem Schweif schlagend. »Ich höre«, gab Mowgli zurück. »Bagheera, warum erschauerst du über und über? Die Sonne scheint doch warm.« »Pharao ist das scharlachrote der scharlachrote Specht«, sagte Bagheera. »Der weiß es noch. Nun muss auch ich meinen Gesang üben.« Und er begann, vor sich hin zu schnurren und zu purren, fing aber immer wieder unbefriedigt von vorne an. »Kein Wild ist in der Nähe«, sagte Mowgli. »Sind deine beiden Ohren verstopft, kleiner Bruder? Kein Jagdruf?« »Ist das, sondern ein Lied, das ich rechtzeitig üben muss.« »Ach ja, ich vergaß, aber ich werde es schon merken, wenn die Zeit der neuen Rede da ist. Denn dann läufst du fort und die anderen auch. Verlassen bin ich dann von allen.« Mowgli sprach ziemlich aufgebracht. »Aber wirklich, kleiner Bruder«, begann Bagheera, »nicht immer tun wir das.« »Dennoch tut ihr das«, rief Mowgli und schnalzte ärgerlich mit den Fingern. »Ihr rennt fort und ich, der Herr der Dschungel, muss einsam wandern. Wie war es denn in der vergangenen Jahreszeit, als ich Zuckerrohr auf den Feldern des Menschen sammeln wollte? Einen Läufer sandte ich aus, dich sandte ich zu Hathi, um ihn zu bitten, er solle in der folgenden Nacht kommen und mit dem Rüssel das Süßgras für mich pflücken. Nur zwei Nächte später kam er«, sagte Bagheera sich einduckend. »Und von dem langen Süßgras raffte er mehr zusammen, als ein Menschenjunges in sämtlichen Nächten der Regenzeit verzehren kann. Nicht meine Schuld war es. Aber er kam nicht in der Nacht, für die ich ihn bestellt hatte. Nein, trompetend lief er durch die Täler und brüllte im Mondlicht. Seine Fährte war weit und breit wie die Fährte dreier Elefanten, denn er suchte nicht Deckung unter den Bäumen, vor den Häusern des Menschenvolks tanzte er im Schein des Mondes. Ich sah ihn, aber zu mir wollte er nicht kommen. Und ich bin der Herr und Meister in der Dschungel.« »Es war die Zeit der neuen Rede«, meinte der Panther sehr demütig. »Vielleicht, kleiner Bruder, riefst du ihn damals nicht mit deinem Meisterwort. Lausche dem Lied Pharaos und freue dich.« Moklis üble Laune schien auf einmal dahingeschwunden. Die Arme über dem Kopf verschränkt, lag er auf dem Rücken mit geschlossenen Augen. »Was weiß ich davon? Och, was kümmert's mich?« sagt er mir schläfrig. »Schlummern wir, Bagheera? Wer ist mein Wanst in mir? Schwer ist mein Wanst in mir. Einen Ruheplatz mache ich für meinen Kopf.« Der Panther legte sich abermals nieder, aber mit einem Seufzer, denn er hörte Pharao den Sang für die Frühlingszeit der neuen Rede wieder und wieder üben. In der indischen Dschungel greifen die Jahreszeiten fast ohne Übergang ineinander. Nur zwei scheint es zu geben, die nasse und die trockene Jahreszeit. Beobachtet man aber genauer, so findet man, dass unter Regenstürzen und Wolken von Moder und Staub alle vier Jahreszeiten sich in regelmäßiger Folge ablösen. Am schönsten ist der Frühling. Er zaubert nicht aus kahlen Boden neue Gräser und Blumen und kahlen Ästen neue Blätter hervor, wie der Frühling Europas. Vielmehr treibt er die fahlgrünen überlebenden Reste, die der milde Winter übrig ließ, vor sich her, fegt alles rein und macht die halbbekleidete Erde wieder so jung und neu. Ganz gründlich besorgt er das, und so kommt kein Frühling der Welt dem Dschungelfrühling gleich in Reiz und Frische. Ein Tag ist da, an dem alles müde ist, und selbst die Gerüche und Dünste, die in der schweren Luft treiben, sind alt und verbraucht. Man kann das nicht erklären, aber man fühlt das. An einem anderen Tage scheint für das Auge noch nichts verändert. Plötzlich riecht die Luft froh und neu. Bis zur Wurzel erheben die Bärte des Dschungelvolks, das Winterhaar fällt in langen, zottigen Flocken von ihren Flanken. Ein leichter Regen durchtränkt den Boden und Bäume, Büsche, Bambushaine, Moose, Pflanzen mit saftigen Blättern erwachen zu drängendem Leben. Man vermeint, sie förmlich wachsen zu hören. Und daneben hört man ein tiefes Summen bei Tag und Nacht, ein vibrierendes Tönen, das kommt nicht von Bienen,
noch fallenden Wassern, noch vom Winde in den Wipfeln der Bäume. Es ist das Geräusch des erwachenden Frühlings, das Surren und Schnurren der warmen, lebensfreudigen Erde. Jawohl. Au revoir.